Ich hab ihm aa bloß wege seinem Namen angenommen. Ich nemm net jeden an, aber der, der muss rein. Das hat mich gekillt. Da hab ich erst mal lachen müssen. Vor allem das Schlimme is ja, gell, mein Papa is er, ne? Okay. Ein Preißenjäger. Na, aber Preiß. Ich versteh schon, ich versteh schon. Das tät ich wieder geil finden. Stehen deutsche Polizeiautos. Geil. Jeden Sonntag, wenn er net arbeiten geht, geht er nach Minga. Nimmt sein Pumpgun mit und dann geht's ein bisschen los. Ja, in Minga han aber keine Preißen, da han Neger. Na, das sind die Isar-Preißen und die Isar-Neger. Ja gut, aber das ist ja relativ das Gleiche. So ziemlich, ja. Wenn du es genau nimmst, ist jeder Preiß ein Neger und jeder Neger ein Preiß. Mit ein paar Ausnahmen von boarische Neger, aber die kommen nicht so oft vor. Na. Aber die han gut drauf. Ja. Ja. Das sind Einzelstücke. Streng limitiert. Ja, auf jeden Fall. Ui, die. Ey, diese Bärenfallen von der Frost Elite, gell, die sind so bäs. Ja, die schauen richtig geil aus, aber die sind meiner Meinung nach immer noch viel zu auffällig. Ja. Vor allem deine. 10 Sekunden. Noch 5 Sekunden. Die han ja mal übelst auffällig. Die Gegner haben eine Bombe entdeckt. Ja, ja. Angriff bereit machen. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Aber wenn's auf schwarzen Untergrund sind, dann gängen die wieder einigermaßen. Na, unterm Drop mach ich das nicht, das ist viel zu auffällig, da siehst du das. Da schaut ja jeder Depp obi. Bau auf. Ich find, Alter, Thruster, ich laber schon wieder viel zu viel, ist mir scheißegal, aber Thruster hat schon wieder so eine geile Stimme. Lecko mio. Das war ich. Aber ich find auch den Elite-Skin von Lesion ist auch sauheftig, Alter. Richtig, eine Jägerin halt. Was? Alter? Wo, lecko mio? Wo, wo, wo? Von wo? Ganz langsam. Habt ihr mich gesehen jetzt? Ja, ich hab gesehen, wahrscheinlich von da unten. Ja, wahrscheinlich. Hinter mir. Da geht, ey, ich kenn mich gar nicht mehr aus. Wie heißt denn du eigentlich? Nico. Nico, okay. Da ist ein Twitch drin, ist kaputt. Von da muss fast einer kommen, weil ich da eine Panzerplatte hier hab. Vom Drop ist eine Drohne aber gekommen. Letzter verbleibender Gegner. Ah, der letzte ist wahrscheinlich oben in der Küche, oder? Ja. Ja, doch. Der andere ist grad von der anderen Seite drauf. Boah, ey, guck mal, die ist grad runtergehupft. Bin ich ein Spaß. Oho. Mission erfolgreich. Oh, schön. Eine rein und das andere wieder raus. Ja, dass da Polizei steht mit 110. Fällt mir jetzt auf. Ja, auf die das ist Autos. Hamburger Map. Ach so. Es gibt, glaub ich, drei oder zwei deutsche Maps. Das ist geil. Kanal ist eine deutsche Map. Ja, genau. Klein-Hamburg am Hafen. Is das echt noch baut, oder was? Na. Na, na, na. Keine Ahnung. Ja, halt echte Lokationen halt. Ja. Steht in die, ich glaub, am Internet steht's drin, welche Map wo is. Aha. Okay, okay. Wir müssen eine Bombe. Nicht. Okay, net. Aber wenn mich net alles täuscht, und ich glaub, mich täuscht alles, gibt's auch noch eine dritte. Eine Bombe gefunden. Deutsche. Aber ich weiß net welche. Präsidentenflugzeug is Amerika. Die Universität war auch Amerika, aber das haben sie weg da. Ja. Oh. Ja. Ah, englische, na, englische war Universität, die wo's jetzt nimmer gibt. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. Na, weil sonst hat's fünf amerikanische geben und keine einzige englische und das war ein bissel komisch. Cam is down. Oh, das war jetzt aber haarscharf, Compadre, jetzt hätte er fast in den Schädel geschossen. Da war einer, pass auf. Die Bombe wurde lokalisiert. Wo? Oben. Ja, da bei mir. Ich fuse da. Der ist hinterm Regal. Ups. Ja, haben, haben, haben. Warte, ich droh nochmal, ich schau mal, dass ich mit meiner Tischdrohne erwisch. Wo sind wir denn? So, da. Da ist er. Na, warte, den fick ich ein bissel mit meiner Tischdrohne. Mal schauen, ob das jetzt wieder ein Ritter, Chef. Wo ist er denn? Na, jetzt ist er außer, jetzt ist er außer. Nein, ja, ich hab's noch gedownt, ich hab's noch gedownt, fix. Da kommt die Ella und schießt mir in den Schädel. Ja, die Caveira hab ich ja gedownt, aber dann ist die Ella noch dahinter gewesen und hat mir einen Schädel gegeben. Ey, ich kann zuschreiben, ich kann zuschreiben. Da wird mir schlecht, da wird mir schlecht. Und der Dog Power, unser Jackal, das ist auch der Größte von den Größten. Der, Alter. Oh, da wird mir schlecht beim Zuschauen. Ja, der Dog Power. Wahrscheinlich ein Neger. Also, ich meine, ich weiß nicht, ob du das weißt, aber da sieht man nicht so gut, wenn man die ganze Zeit so einen lila Filter drauf hat. Aber das ist halt so. Nicht nur ein bissel. Ein Gegner verbleibt. Jetzt reißt's vom, jetzt reißt's. Na! Was? Er ist der Heftigste, der verneigt sich alle vor ihm, verneigt sich alle vor ihm. Er ist unser Kaiser. Ja, aber voll drauf, Alter. Ja, wir waren noch zwei, wir waren noch zwei, Sekunde. Oh. Oh, jetzt ist er weg. Nein! Frost ist weg. Gut, jetzt nehmen wir einen anderen so. Nein, ich kann schon einen anderen nehmen. Nein, nein, passt schon, ist gut, alles gut. Ich hab die letzte Runde fast gespielt. Dann nehmen wir Dr. House. Mein Bergdoktor. Gibt's eine Serie, die heißt Bergdoktor? Ja. Bergretter, oder? Bergdoktor, Bergretter. Ja, Bergdoktor, irgendwie so, weiß ich. Hab ich mit Mama mal angeschaut. Der reitet auf einer Bergziege daher, wenn du mal stecken bleibst im Felsen. Ja, ich war grad im Legion sein Schädel drin. Die Gegner haben eine Bombe entdeckt. Verteidigt sie. Wenn die Wurst dick wie's Brot ist, ist wurscht, wie dick das Brot ist. Ey. Der Grotze fix. Obacht. Ich hasse diese Drecks. Ich mein, ich bin zwar der Doc, gell, aber Obacht. Ich treff einfach die Drohnen net, die han mir einfach zu klar. Ich treff's net einmal, wenn sie im Eck han. Ich hab mit zwei Freunden von mir gespielt, gell, die haben sich das Spiel erst neu gekauft, gell. Dann sagt der eine so, Das is a Sachse, gell? Ich weiß da. Er so: „Scheiße, da kommt jetzt a Go-Kart gefahren.“ Da denk ich mir, Alter, bist du ein Mongo, ey. A Go-Kart? Ja, a Go-Kart, da denk ich mir, Alter, du warst aa noch nie Go-Kart fahren, oder? A Go-Kart, Alter, also da is was schon abgegangen, ey. Ja, freilich, Alter, da hockst di rein und los geht's. So ein Go-Kart. Hallo? Da haut's den Schalter aus, Alter. Scheiße, Alter. Oh. Ja, genau, genau, genau. Okay, okay, Leute, wir schaffen das, wir schaffen das gemeinsam. Das is aber gar nicht gut. Ja, Alter. Okay, Dark Power, wir schaffen das. Dark Power, wir reißen das schon, okay? Irgendwie kriegen wir das schon. Hey, du war im Kopf! Dark Power, auf geht's, wir packen's. Du packst das, ich bin hier. Ja, schau mal, is der Limo. Oh. 2:1 für uns. Packen wir's, Mädels, Mädels packen wir so. Ja, da steht 2:1:2. Bin ich dann der Boba? Der Boba Fett. Ja. Einen hohen IQ hast du nicht, oder? IQ, so vom IQ her. Na, da fehlt's ziemlich weit. Ey, Max. Ja. Nimmst du gerade auf? Wir müssen eine Bombe Ja. Ja, der ganze Rumgerülpse und sowas is alles drin. Ja, das war ich jetzt nicht, also sag einmal, hallo, das passt jetzt nicht auf mich schieben. Regie, das schneiden wir bitte einmal raus, gell? Der Computer is noch nicht angekommen, ich kann noch nix schneiden. Es existiert keine Regie. Ja, dann müssen wir eine einstellen. Irgendein Neger wird sie schon finden. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Okay, hat jemand Twitch nicht, oder? Nein, nein, schon. Doch, ich hab. 10 Sekunden bis Was? Ich hab Twitch. Nein, hast nicht. Frost jagt mich! Du hast Hilfe! Du hast kein Twitch. Weil die Mira. Ja, aber du spielst grad nicht Twitch. Zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ach so, ach so, ach so, mein, oh, ja, gut, passt schon, is erledigt. So, gut, dann lass ich das mit meinem IQ auch wieder erledigen. Dem Ding ich halt schon. Ich suche nach Elektronik. Bombe gefunden. Das ist immer gut. Nico. Da müsst ihr das nächste Mal aufpassen, Chef. Herz mal ganz genau hier jetzt. Herz mal ganz genau hier jetzt. Oh ja. Das ist so. Du, da reißt ein bisschen Zeug. Alter. Oh! Hilfe, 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 Hilfe! Ah! B! Wo sind wir? Der ist grad gemessert worden. Da hinten bei mir ist irgendwo einer. Da aufpassen, Ash. Irgendwo war da einer. Ash. Oh, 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 oh! Ah, ach so. Die Dreckshurensöhne war's wieder. Ah! Warum gehen die alle immer aus hier? Das gibt's ja nicht. Alter. Jetzt die scheiß Motorradl da. Ich mein, sie sind geil, aber sie sind scheiße. Oh. Pass auf mit die Frostfallen, gell? Bist du in der... Oh, geil, oh, geil. Du schießt mit Absicht daneben, oder? Ja, Alter, was soll ich machen? Ich hab 8 HP, Alter. Schneiden wir raus. Ist das so? Ja, geh hier. Ja, Kruzifix! Das schneiden wir bitte auch raus. Ich hoff. Soweit die Condition haben, ja. Digga, Steini. Daniel, Digga. Er steht. Ich predict, du stirbst an der Kapkan. Steini? Ja, der Daniel hat jetzt so verkackt. Er rennt aufs lange Tor zu, gell? Der Max war hinter ihm. Und dann kommt einfach der Digga von hinten, war halt mega schnell. Und der Daniel verkackt einfach nur. Er hat schon vor 10 Minuten Schluss gemacht. Der Daniel ist mega. Er messert die Luft. Nein, nein, da war Gegner. Ach so. Ach so. Okay. Wo sind jetzt da die Leute? Ja, Kruzifix. Oh! 15 Sekunden. So, dann machen wir das jetzt. Ich glaub, ich verreck. Übrig. Ja. Ah! Oh, Alter, Vater! Oh! So hat sich aber gerissen, du. Alter, hab ich mich grad erschrocken, Alter, leck mich am Arsch. Ich mein, ich liebe Frost, gell, aber ich hasse Frost. Okay, was haben wir? Angreifer, ja. So, wo fuse wir denn jetzt, ne? Genau, Staffel 1, Folge 6. Was? Was schaut's denn an? Steini, wer bist du? Steini, wer bist du? Hä? Breaking Bad. Also, kenn ich nicht. So, welchen schlechten Opfer Steini, Steini. Schaut jemand Haus des Geldes so? Staffel 3, Folge 7. Schaut jemand Haus des Geldes so nicht? Ja, oder, ja, angeschaut hat es, so, das Klo, das weiß ich. Aber ich schau's nimmer, Steini. Bockt's irgendwie nimmer. Ich hab's komplett durchgeschaut. Ich bin der Beste von uns, ernsthaft? Was wett man, dass ich von uns alle am besten angezogen bin? Also jetzt von der Uniform her. Bleib nicht stehen, bleib nicht stehen. Na, verpiss dich, Alter. Die Drohne brauch ich noch. Ja, du, die 16 Sekunden waren mir schon noch lieb, wenn ich's noch hätt. Jetzt hau ab! Also ich check ja grad nicht, wo ich aufkomm. 5 Sekunden bis zum Ich peil irgendwie nicht so ganz, wo's aufgeht. Dann nehm da den Song. Nein, meine Drohne! Meine Drohne! Nein, nein, ich leb's noch. Aber ich will's noch retten. Hey Max, bleib mal stehen. Hey du. Hä? Was möchtest du da? Hey, Alter. Hey, ich hol die einfach so, puff. Na, hör auf, hör auf, hör auf, ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig. Hey, wo ist denn die? Jetzt beim 2-2 der Spinne anfangen. Jetzt beim 2-2 der Spinne anfangen. Ich mag irgendwo fusen. Dann fuse, was das Zeug hält. Okay. Eine. Fuse die Hütten weg. Ich fuse die Hütten weg. Außer es ist Saufhütten, dann fuse nicht weg. Oh! Ich hab zwei geblendet. Zwei geblendet? Ja, mit der Fuse. Oder getroffen, leicht angetroffen. Oh! Oh, wie hab ich den gekriegt, leck mich am Arsch, ich bin der Beste. Verneigt euch alle vom Chef. Ja, Alter. Ich hol den weg. Wie hat denn das Graffi jetzt gerissen? Hast du das aufgesprengt? Ich hab gar nichts aufgesprengt. Na, ja, ich hab die Gegner. Durchs Fenster, ist der heftigste, den was gibt, Alter. Alter, ich hab nur noch 8 HP. Warum haben wir keinen Doktor? Du, das sind Angreifer, da gibt's keinen Doc. Ich weiß schon, vielleicht geben wir ja die. Ach so. Vielleicht geben wir ja die Gegner einen Doc. Vielleicht, wenn's ganz nett bitte, bitte sagst. Glaabst du das mal, wenn ich da sag, dass ich's gesehen hab? Dann hast du recht. Ich hab nur noch 8 HP. Das kriegst du schon. Rush mit dem MG und dann passt das schon. Aber wo? Hinten Raum rein. Wurscht. Hinter euch, Kimbo, noch hinter euch. Twitch. Oh, gut. Das war, na, das war jetzt mein blöder Call, das tut mir leid. Aber hinter euch war einer. Scheiß Runden. Scheiße. Scheiße, Matrosen. Gut, schön war's. Scheiße. Das ist halt schon mal passiert, kann ich sagen. Aufnahme.